Machen si sich beret, den das, was siglech en deken werden, ist nicht etwa, midem sich jeder identifisieren kann. Das geüber Angelszahlen oder Meditation apps inno. Das ist etwa, was nur wenigen Menschen auf der Welt passiert, Menschen, die nicht nur spirituell erwachen, sondern die geboren wurden, an der aus dem Nebel führen. Ihr wisst vielleicht noch nicht, aber es gibt ein spirituell Symptom, das ihr Gefühl habt und das euch allen der auserwählten kennzeichnet. Ist nicht auffällig, ist nicht dramatisch. In der Tat ignorieren die meisten Menschen ewelig, aber für diejenigen, die fühlen, beginnt diesen Symptom alles überandern, ihr Gedanken, ihr Emotionen, ihr Identität, ihr Gesamtrealität. Die meisten Menschen haben, wenn enfant, und führen auf Stress, burnu oder seltsam Verhaltensweisen zurück, aber die Symptom ist keine Verwirrung, sondern aktivieren. Das passiert, wenn den l'enfant, sich daran zu erinnern, warum sie ihrer gekommen ist. Und das macht es so selten, die Symptom trifft nicht jeden. Sie erscheinen nur dann, durant Energie stark genug ist, das Gewicht der kollektiven Transformation tragen. Wenn du das Gefühl hast, dann ist kein Zufall, ist nicht vorübergehend und verschwindet nicht. Lass die Vielschichtigen Erfahrungen entdecken, die diesen selten und mächtig Symptom ausmachen, und warum du, wenn du sie fühlst, nicht nur erwachst, sondern auserwählt wirst. Die Demontage des falschen Selbst. Dies Symptom beginnt les. Kommt nicht wie in Donne, schlägt sich en einem normalen Tag ein. Du fahrst zur Arbeit, scrollst durch dein Handy, legst was zusammen und plötzlich kommt dir der Gedanke, das fühlt sich nicht mehr nach mir. Den Arbeit, den Beziehungen, den Ziel, den Identität. Alle fühlt sich jolien an, à la teste du in Leben gert, das nie wirklich den war. Du fängst an, fragen zu stellen, die du noch nie vorgestellt hast, warum interessiert mich das? Hat mir gesagt, dass das wichtig ist? Wann hab ich aufgehört, mich lebendig zu fühlen? Zuerst versuchst du vielleicht, zu ignorieren, den Routinen zu ändern, auf ein Rest zu gehen, etwa lustig zu tun, aber das Gefühl vertieft sich. Verwandelt sich in etwas schwerer, ein energetisch Missverhältnis zwischen deinem Inneren selbst und deinem äußeren Leben. Dies ist die erste Schicht der Erwachung des Auserwählten, die Demontage des falschen Selbst. Nicht jeder macht das durch. Die meisten Menschen können für immer durch Leben schlafen, aber die Auserwählten werden aus ihrer alten Realität herausgerissen, ob sie bereit sind oder nicht. Du wirst dich gespalten fühlen, und die vont dir möcht zur Bequemlichkeit zurückkehren, aber du kannst nicht. Die Illusion passt nicht mehr, und selbst wenn man versucht, zurückzugehen, schließen sich die Türen. Denn das ist nicht nur verandern, ist aufbruch. Du lässt eine ganze Version von dir selbst zurück, und sobald das Enfant, kannst du das, was du jetzt fühlst, nicht mehr übersehen. Die Rekalibrieren von Beziehungen. Nach der Enfantlichen Trennung von den Ergebungen trifft dich die Zweit verandern Arte, den Beziehungen beginnen sich zu verändern. Menschen, denen du dich na gefühlt hast, wirken distanziert, gesprach wirken oberflächlich, das Tempo zwischen euch ändert sich. Du kannst jemandem gegenüber sitzen, den du schon seit Jahren kennst, und plötzlich das Gefühl haben, dass ein anderer Sprach spricht. Das liegt nicht daran, dass ihr besser seid als sie, sondern daran, dass Energie sich in eine Resonanz bewegt und ihr vielleicht nicht. Dies Felosrichtung für Zurebung. Du wirst unbeholfene Interaktionen bemerken, Freund, die ausweichen, geliebt Menschen, die den Wort falsch interpretieren, Social Rom, die entstehen schienen, fühlen sich jetzt energetisch schweren. Das kann unglaublich einsam sein und die meisten Menschen haben so viel Angst vor diese Phase, dass sie ihre Erwachen aufgeben, nur den Frieden zu wahren. Aber die Auserwählten überqueren sie trotzdem. Warum? Denn ihr lasst sie nicht mehr so tun, allobe. Vielleicht ist ihnen zu diesem Zeitpunkt nicht bewusst, aber bei diesem Teil des Symptômes nicht aimablen, sondern ne kalibrieren.
Das Universum ordneer Beziehungen, der Frequenz zu entsprechen, mit der Irrwacht. Et Uwe, es isolier, aber et beret die Schoch darauf vor, verbindingen en Usien, die waret darüber widerspiegeln, wer du wirst, und nicht wer du einmal warst. Das Erwachen der energetischen Sensibilität. Plötzlich wird die Welt sehr laut, sehr hell, sehr überwältigend. Benjan, in donnant du dich frühlecht zurecht finden Contest, überfüllt gesellschaftlich veranstaltungen, Romeo Stimulation, beginnant dich schnell zu erschöpfen. Das ist kein Social en GST, et ist energetische Sensibilität. System ist nicht mehr darauf eingestellt, das zu tolerieren, was ihr zuvor unbewusst aufgenommen habt. Denn sin werden scharfe, du Fangstan, die Absichten der Menschen zu spüren, ihren Stress, ihre Energie. Viellecht brochst du mehr Ensamkeit, mehr Natur, mehr Stil, nicht aus en GST, sondern aus Notwendigkeit. Ihr Körper sind sich nach ne kalibrieren. Et kann sogar sein, dass si enfin lich auf Lebensmittel, Technologie oder l'arme reagirant, die si zuvor ignorir haben. Das mag verwirrant und un bequem sein, aber ist kein Schwach, et ist in Zechant dafür, das d'un Feld für einen größeren Zweck Joreni wird. Die Oserwalten sehen die Welt nicht nur, si fühlen sie, und das ist nicht einfach in eine Gesellschaft, die auf emotionale Tobe und Überstimulation auf Jubo ist. Dies fas zwing dich, grands zu setzen, zu wallen, ou den Energiege, zu erkennen, das Schutzken Isolation ist, sondern Vorbereitung. Ihr werde darauf trainieren, das zu fühlen, was der ignorieren, und dies Sensibilität ist kein Mangel, si ist e Kompass. Wet bewerb durch sin setzen. Jetzt, waren sich d'un Erwachen vertieft, Geschichte et toi seltsam, d'un Wunsch, dich zu bewesen, beginnt zu verblassen. Du kannst immer noch erfolgreich sein, du kannst immer noch zielaben, aber der Ange zu dominieren, zu überwinden, der Beste zu sein, beginnt sich auf zu lösen. Auf den ersten Blick mag es so aussehen, al würden sie ihren Erges verlieren, aber das sind sie nicht. Sie ersetzen nur den Wettbewerb durch den Zweck. Du kümmerst dich nicht mehr das Treppenstegen, das du nicht sein wollen für. D'un Ego hört auf, sich nach Applaus zu sehnen, und en scène stel tritt der Wunsch, dir zu dienen, zu erschaffen und dich aus zu drücken, und Bestatigung zu suchen. Hier beginnen die Oserwalten, sich wirklich von der Masse abzuheben. Waren an der nach Sicht barke suchen si nach Wirkung. Waren an der Kontroll wollen, willst du Ausrichtung. Du beginnst zu erkennen, dass d'un Wert noch nie in denem Lebenslauf, denen Follower oder denem Gehaltlag. Denn se will nicht gewinnen, si will aufwachen, und sobald dies verlangen zu denem letztern wird, hörst du auf, insistemen, an die du nicht mehr glaubst, den Raum kämpfen zu müssen. Statt dessen von mannen, das zu boan, was sich an der noch nicht vorzustellen joa haben. Die Verschiebung in der Wahrnehmung von Zeit. Du fangst an, et in kleinen Momenten zu bemerken. Du schaust auf die Urse und stellst fest, das Instinct vergangen ist, in der es sich anfühlt wie 5 Minuten. Oder das Gegentei, du sitzt nur 1 Minute lang, aber fühlt sich an, alwarst du durchstin den Ange danken geschwebt. Das ist kein Mangel en Konzentration oder Ablenkung, et ist das Ergebnis des Erwachen des Bewusstsein, des nicht mehr linearen Zeitgefühl. Die meisten Menschen leben nach der Uhr, Routinen, Fristen, Zeitplanen, aber wenn du enfant, spirituell à Oserwalter zu erwachen, an der sich den Wahrnehmung der Zeit vollständig. Warum? Den Bewusstsein beginnt, sich so tief mit dem gegenwärtigen Moment zu verbinden, dass die Vergangenheit und die Zukunft ihr Kontrolle verlieren. Du beginnst das Gefühl zu haben, das alle auf einmal passiert, das Intuition zu verlassige ist al plan, das in der Zeit im Leben nicht immer Kontrolle ge, sondern Ausrichtung. Möglicherweise fällt ihnen schwerer, sich an star Routinen zu halten, oder sie fühlen sich von langfristigen Zielen getrennt, die sie ernsthaft trieben haben. Das ist kein Folle, et ist d'un innere Kompass, der sich von der zur Frequenz des Flux verschiebt. Du fangst an, dich mehr auf iner Impuls à l'auf verabredingen zu verlassen.
du bemerkst Synchronisitaten, die richtigen Leut, die richtigen Ort, die richtigen Botschaften, wenn sie sie brochen, und nicht, wenn du sie erwartest. Und je mer du das zulast, desto mehr wird die Zeit zu etwa, mit dem du dich bewegst, und nicht zu etwa, dem du nachjagst. Das bedürft nie nach Ensamkeit. En der seltsamsten Symptom, wenn man ein Oserwalter jest, wisser man sich nach Ensamkeit sent. Auch wenn du nicht traurig, je l'angoisse oder ensam bist, fühlst du dich allen enfach besser. Ist qu'en isolation, du liebst immer noch manchant, du sorgst dich zutiefst, aber etwa in dir beginnt sich so anzufühlen, al brochtest du stil, etwa wichtig zu hören. Dies tritt in der Regel nach der Phase der energetischen Sensibilität auf. Zu viel meandrant manchant zu amen zu sein, fan, den egen Energie zu vernebeln. Selbst zu anglos gesprach können anstrengend wirken. Ist nicht persönlich, ist energiegeladen. Kann sein, dass sie sich von sozialen Planen verabschieden, sich von ständigen benachrichtigungen abkoppeln oder standen damit verbringen, absolut nicht zu tun und zu lieben. Das liegt daran, dass Gest sich ne kalibriert. Die Ensamkeit wird zu denem Raum der Integration. Das ist der Punkt, an dem die Download wie ein Spiel kommen, das ist der Punkt, an dem ihr Nervensystem offert, sich auf den Larm vorzubrechen. Die meisten Menschen haben en Gest d'avor, Alain zu sein, aber die Oserwalten beginnen zu verstehen, das Alain nicht leer, sondern ist. Und ironischerweise gilt, je mehr Zeit du in die verbringst, desto mehr Kraft tragst du in dich, wenn du wieder in die Welt eintrittst, denn die Ensamkeit schwächt dich nicht, sondern stärkt dein Signal. Stil ist der ORT, an dem die Oserwalten ihr spirituell Klaret aufladen und ihr Aufgabe zurückfordern. Der Ruf ihrer Aufgabe. Etwa beginnt in dir aufzutoschen. Spricht nicht in Worten, aber ist laut. Du fühlst, dass es etwa gib, au fur du je comment bist, etwa spezifisch, nicht nur zu existieren, nicht nur zu überleben, sondern auf zu dienen, die einzigartig ist. Aber der frustrierende ist, dass man es immer noch nicht definieren kann. Du hast nicht das ganze Bild, du hast vielleicht Blitz in Trommen oder Momenten der Inspiration, aber die Details sind vage. Du weißt nur ein Missicheret, was du geradtust, reicht nicht mehr aus. Das ist der Punkt, an dem wir Oserwald beginnen, ihrer Identität zu kämpfen. Kann sein, dass sie enfangen, das Interesse en Job, rollen oder Label zu verlieren, die ihnen ernst Stabilität gegeben haben. Sie geben sich nicht mehr mit dem Normalen zufrieden. Du fühlst dich zu etwa eingezogen, auch wenn noch nicht in den äußeren Realität erschienen ist. Dies Gefühl verschwindet nicht, in der Tat, je mehr du es ignorierst, desto wird. Ist nicht Bildung, ist Seel, die signalisiert, dass eure Mission sich abzuseknen beginnt. Vielleicht haben sie nicht die Absicht, die Welt öffentlich zu verändern. Den Mission kann ruhig, elig und zutiefst persönlich sein. Aber was auch immer ist real, und wenn du es jetzt fühlst, bedeutet das dein Erwachen in en Phase engetreten ist, die meisten Menschen nie erreichen, selnerkennen und die Enmischung des Ego. Die Rückkehr zur Wahrheit. Die ist die letzte Schicht und ist die Genige, die alle verändern, denn wenn sie einmal die ist, gibt kein Zurück mehr. Du verlierst die Fähigkeit, dich zu verstellen. Du kannst kein Lachen erzwingen, du kannst dich nicht auf bedeutungslos gesprochen lassen, du kannst dich nicht allen verwässerte Version von dir selbst präsentieren, nur meandern bequem zu machen. Du wirst nicht unhöflich, du wirst echt, und die Authentizität beginnt so stark auszustrahlen, dass sie die rundwes verändern, wie die Menschen auf dich reagieren. Menschen sind unangenehm, ander fühlen sich manutischen, aber man fühlt sich frei. Das ist das tiefste Symptom der Erwachen en Oserwalten, die Rückkehr zur Wahrheit. Sie entsprechen nicht mehr den Erwartungen. Du formst den Identität nicht mehr auf der Granlage des Sangs, was ander von dir wollen. Du bist nicht mehr bereit, dich zurückzuziehen, geschätzt zu werden. Du wirst gerade,
nicht in Arroganz, sondern in Klaret, und dies Klaret macht das Leben enfâché, nicht schwierige. Entschädingen fallen lechte, grands werden klare. Du Urstof, dich für den Anwesenet zu entschuldigen, den sobald du dich daran erinnerst, du bist, hörst du auf, dich wie je m'en verhalten, der du nicht bist. Und das ist der Zeitpunkt, an dem das erwachen doerhaft wird, nicht, weil du alle je mesterast, sondern weil du aufjurast, so zutin, alobe. Und in eine Welt, die auf Lestung basiert, ist das extrem selten. Wenn du dies Schichten erlebt hast, auch wenn en nur ein paar von ihnen sind, wirst et toi, das nur sehr wenig Menschen hören, du wirst nicht verrückt, du bist nicht verloren, du bist nicht kaputt. Ihr erwacht offenweise, oui en nur wenig und selten temps. Dies spirituel Symptom ist nicht zufällig, ist ken neben wirkum von Stress oder en vorübergehenden verandern im Leben. Ist den Sel, die en tiefer Zetini aktivier, in der du nicht mehr auf der Granlage de Überleben, sondern der Erinnerung lebst. Du bist hier, andran zu helfen, ja, aber nicht, indem du dich selbst opferst. Du bist hier, allvollständig erwacht, gerdet und kraftvoll wesen zu leben, das widerspiegelt, wie sich die Wahrheit in menschliche Form anfühlt. Deswegen passt dein altes Leben nicht mehr. Deshalb scheint die Welt lotte zu sein. Das ist der Grund, warum du in so Jean wirst. Du gehst nicht nur durch ein spirituell Erwachen, du wirst auch darauf vorbereitet, zu führen.